Hallo zusammen. Willkommen in den USA. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Heinz Harald Frentzen ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Du hattest eine Kollision mit Salo. Button ist jetzt Achter. soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Häkkinen ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Villeneuve ist jetzt Sechster, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Rubens Barrichello hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Jacques Villeneuve hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Häkkinen ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Villeneuve ist jetzt Sechster, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Villeneuve ist aus dem Rennen, seine Radaufhängung ist gebrochen. Jordan steht an der Box bereit. Coulthard ist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Fisichella ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden hinter dir. Jarno Trulli fährt in die Boxengasse. bereit. Rubens Barrichello fährt an die Box. Michael Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 20 Sekunden hinter dir. Jaguar steht an der Box bereit. Johnny Herbert fährt in die Boxengasse. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 20 Sekunden hinter dir. Ferrari steht an der Box bereit. Schumacher fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Mika Häkkinen hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 20 Sekunden hinter dir. Prost steht an der Box bereit. Jean Alesi fährt an die Box. Sackgasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 25 Sekunden hinter dir. BAR steht an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. Ricardo Zonta fährt an die Box. Ricardo Zonta fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 25 Sekunden hinter dir. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 25 Sekunden hinter dir. Coulthard hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 25 Sekunden hinter dir. Okay, ich Fahrer steht an der Box bereit. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 35 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 5 Sekunden hinter dir. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 40 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, direkt hinter dir. Arrows steht an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. Häkkinen fährt in die Boxengasse. Minardi steht an der Box bereit. Jaguar steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Gené fährt an die Box. Häkkinen ist jetzt Vierter, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Diniz fährt in die Boxengasse. Williams steht an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. Häkkinen ist jetzt Vierter, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Button ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden hinter dir. Giancarlo Fisichella fährt an die Box. Ferrari steht an der Box bereit. Arrows steht an der Box bereit. Coulthard ist jetzt an der Box. Barrichello fährt in die Boxengasse. steht an der Box bereit. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 30 Sekunden hinter dir. BAR steht an der Box bereit. Prost steht an der Box bereit. Ricardo Zonta fährt an die Box. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 35 Sekunden hinter dir. Ferrari steht an der Box bereit. Jaguar steht an der Box bereit. Schumacher fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Johnny Herbert fährt in die Boxengasse. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 35 Sekunden hinter dir. Prost steht an der Box bereit. Heidfeld fährt an die Box. Sechster, etwa 35 Sekunden hinter dir. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 40 Sekunden hinter dir. Suunto kollidiert mit Jean Alesi. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Alesi hat seinen Frontspoiler verloren. Prost steht an der Box bereit. Alesi ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 35 Sekunden hinter dir. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 40 Sekunden hinter dir. Vierter, etwa 45 Sekunden hinter dir. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 35 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Irvine ist jetzt Fünfter, etwa 45 Sekunden hinter dir. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 35 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Das ist die letzte Runde, nicht anhalten. Irvine ist jetzt Fünfter, etwa 45 Sekunden hinter dir. Häkkinen hat das Rennen gewonnen. David Coulthard beendet das Rennen auf dem zweiten Platz. Michael Schumacher wurde Dritter. Eddie Irvine beendet das Rennen auf dem fünften Platz.